Mein Name ist Vince Ebert und ich habe ein Spuch geschrieben über das große Thema Freiheit. Seien auch Sie Ihr eigener Freiheitskämpfer und tun Sie einmal am Tag etwas Verrücktes. Ich zeige Ihnen, wie es geht. Freiheit bedeutet, Regeln zu brechen. Seien Sie kreativ und individuell. Freiheitskämpfer haben Vorbildfunktionen, vor allem im Straßenverkehr. Ohne Rücksicht keine Freiheit. Seien Sie tolerant, besonders gegenüber Minderheiten. Sie machen einen super Job. Weiter so. Freiheit heißt, über Grenzen zu gehen. Auch, wenn es manchmal schwerfällt. Freiheit beginnt im Kopf. Lassen Sie es raus. I wanna hang out with you. Yeah. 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 I've been looking for freedom. Still the search goes on. Machen Sie sich frei, sonst tut es keiner für Sie. Das neue Buch von Vince Ebert. Also, das bin ich. Es kommt gut.